einen Opel Tigra Twin-Top, 1,8 Liter. Der macht oder hatte Geräusche gemacht. Dann war die aus dem Motorraum. Dann hat ein Freund von mir, Kfz-Mechaniker, hatte gedacht, kurz geschaut und hat gemeint, ganz klar, hier handelte es sich um die Spannrolle. Was soll es sonst sein? Dann habe ich eine Spannrolle besorgt, um festzustellen, dass es die Spannrolle nicht war. Um euch solches Leid zu ersparen, habe ich jetzt gelernt, wenn ihr ebenfalls Geräusche im Motor, deshalb der Profi-Tipp, wenn ihr Geräusche aus dem Motorraum habt, dann entfernt doch als erstes mal den Keilriemen, der die Lichtmaschine antreibt, und startet den Motor. Das geht. Und dann seht ihr sofort, wenn die Geräusche noch da sind, dann könnt ihr mit sehr hoher Wahrscheinlichkeit damit rechnen, dass es sich um die Wasserpumpe handelt. Also hohe Wahrscheinlichkeit, nicht definitiv, ne? Aber bei mir war es dann so, das war die Wasserpumpe. Genau, das heißt, ihr habt eine schöne Möglichkeit, deshalb die Empfehlung, Geräusche im Motor, nehmt den Keilriemen runter, startet den Motor und schaut, ob das Geräusch aus dem Motorraum immer noch da ist.